Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Das ist der Gedanke. Er bringt uns zur Freude zurück. Wir müssen ihn einsetzen als Korrektur für einen falschen Glauben. Angst ist nicht wirklich. Die Liebe ist die Wirklichkeit. Und du bist Teil von ihr. Und jetzt forme dich wieder in der Ich-Form. Ich bin also Glück. Der Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Und da ich ein Teil der Liebe bin, muss ich mit Gott ewig glücklich sein. Ich kann in dieser Welt erwachen und kann mich lösen von den Bildern, die ich sehe. Dann wird sogar dieser Psalm wahr. Gott ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln, denn er hat mich gefüllt mit all der Liebe und all dem Frieden und all der Herrlichkeit, die ich in dieser Welt nicht sehen kann, denn diese Welt ist gemacht aus Angst. Sie erkennt nicht die Liebe in allen Dingen, das Einssein, die vollkommene Harmonie. Wir können aber etwas Neues beginnen. Wir schauen auf die Welt. Die Blumen, die Blätter, die Bäume, die Schafe. Und öffnen unser Herz ganz weit. Und wiederholen diesen Gedanken. Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Wenn ich mich vor Gott fürchte, dann habe ich Angst vor der Freude. Das kann nicht sein. Ich will zurückkehren zur Wirklichkeit und nur noch in der Liebe sein. Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Ich kehre zu dir, Vater, zurück in meinem Geist. Es ist das, was ich heute suche. Und ich kann nicht scheitern, weil ich die Wahrheit suche. Über mich und dich und alles. Ich lasse los von den Bildern, die mein Geist projiziert hat, um sich von dir und der Wahrheit zu trennen. Ich löse mich von all dem, was meine Körperaugen sehen und akzeptiere die wahre Sicht, die Herzenssicht. Dann kann ich mich und alles richtig verstehen. Wir sind ein unbegrenztes Wesen, ein Selbst. Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Da ich Teil der Liebe bin, kehre ich jetzt zur Freude mit dir gemeinsam zurück, mit meinem Bruder. Denn wir sind alle eins. Wir erwachen gemeinsam und verstehen, dass wir die Liebe sind, die Freude, und lernen wieder mit dem Herzen sehen, in allem, was uns umgibt, seien es Schafe, eine Wiese, dahinter ist die Liebe und das Licht. Gemeinsam kehren wir zurück, mit einer neuen Herzenssicht. Danke, Vater, dass es dich und die Liebe gibt. Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Jede Stunde üben wir diesen Gedanken. Wir nehmen uns 5 Minuten Zeit, um das Glück zu suchen und zu finden, das wir sicher finden, weil es die Wahrheit ist in uns für immer.